der Boykott der Quraisch. Bei ihrem Versuch, den Islam durch alle Arten der Anstrengung und Unterdrückung zu vernichten, erfanden die Quraisch eine neue Methode, den Boykott. Sie wollten mit dieser Methode Druck auf die ganze Familie des Propheten sallallahu alaihi wasallam ausüben, um den Propheten handlungsunfähig zu machen. Die Söhne des Hashim und die der Mutalib waren die beiden Stämme, die unseren Propheten beschützten. Die Quraisch begannen den ersten Schritt des Boykotts, indem sie diese beiden Gruppen zu Feinden erklärten. Dann verboten sie, Frauen von ihnen zu heiraten, in diese Familien einzuheiraten und mit ihnen Handel zu treiben. Sie schrieben diese Bedingungen nieder und hängten sie an der Wand der Kaaba auf. Ihr Ziel war es, Reaktionen auf der Gegenseite zu provozieren und unseren Propheten zu isolieren. Sie dachten, dass Stammesmitglieder, die vom sozialen Leben isoliert werden, nicht lange durchhalten und aufgeben würden. Abu Lahab und seine Kinder wurden vom Boykott ausgeschlossen, weil sie bereits gegen unseren Propheten waren. Abu Talib gründete ein Stadtviertel namens Abu-Talib-Bezirk, um seine Verwandten von diesem sozialen und wirtschaftlichen Boykott zu schützen. Mit Ausnahme von Abi Lahab und seinen Söhnen zogen alle Söhne Haschims und Mutalibs, ob sie nun Muslime waren oder nicht, dorthin. Der ehrenwerte Prophet und alle, die zu ihm hielten, lebten fast 3 Jahre lang, 616 bis 619 nach Christus, unter diesem Boykott. Khadidja und Abu Talib haben in diesen schwierigen Tagen alle ihren Reichtum verbraucht. Es war nicht möglich, Handel zu betreiben oder, außer während der Pilgerzeit und den Haram-Monaten, den Bezirk zu verlassen und einzukaufen. Die Polytheisten bereiteten auch bei einer Möglichkeit einzukaufen Schwierigkeiten. Sie erhöhten die Preise. Manchmal unterstützten einige ihrer Freunde sie heimlich durch Nahrungsmittelspenden. Von Zeit zu Zeit traten jedoch aufgrund unzureichender Möglichkeiten ernsthafte Probleme auf. Einmal hob einer der Frauen, die unter dem Embargo standen, ein Stück getrocknete Kamelhaut auf, die sie auf der Straße sah, kochte diese im Wasser und gab sie ihren Kindern zu essen. Schließlich intervenierten einige gewissenhafte nicht-muslimische Menschen und stimmten die Polytheisten um. Der dreijährige brutale Boykott war Jahre der damit Trauer, vorbei. Der Tod von Khadidja und Abu Talib. Zwei aufeinanderfolgende Todesfälle im 10. Jahr des Prophetentums, 620 nach Christus, machten die Muslime sehr traurig. Sein Onkel Abu Talib, der unseren Propheten immer unterstützte, und seine Frau Khadidja, mit der er 25 Jahre lang ein glückliches Leben führte, starben im Abstand von 3 Tagen. Ihr Tod erschütterte den Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Muslime sehr. Aus diesem Grund wurde dieses Jahr das Jahr der Trauer genannt. Als Abu Talib starb, wurde Abu Lahab das Oberhaupt der Söhne Haschims. Auf Drängen seiner Schwestern akzeptierte er widerwillig, die Stimmherrschaft seines Neffen auf sich zu nehmen, den er nicht als Propheten anerkannte. Aber nach einer Weile sah er, aufgrund des Drucks seiner polytheistischen Freunde wie Abu Jahil, von seiner Entscheidung ab. Einladung der Bewohner Taifs zum Islam. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam übermittelte immer wieder das, was ihm offenbart wurde, den Menschen und rief sie zum Islam auf. Ebenso setzten auch die Quraisch ihre Feindseligkeit fort. Darüber hinaus nahm nach dem Tod von Abi Talib und Khadidja der Mut der Polytheisten zu. In Mekka gab es niemanden mehr, der die Botschaft unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht gehört hätte. Nach dem 10. Jahr des Prophetentums richtete unser Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Aufmerksamkeit auf außerhalb Mekkas. Er dachte daran, auch Menschen an anderen Orten zu erreichen. Eines Tages nahm er Zaid Harise mit und ging nach Taif. In der Stadt Taif lebte der Saqif-Stamm. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam traf sich mit den führenden Persönlichkeiten der Stadt und lud sie zum Islam ein. Aber keiner der Bewohner Taifs akzeptierte den Islam, denn sie unterhielten verwandtschaftliche und enge Handelsbeziehungen mit den Quraisch. Sie wollten nicht, dass diese zerstört werden. Daraufhin bat unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, sie zumindest seine Einladung zum Islam geheim zu halten. Aber sie akzeptierten auch dies nicht und sagten den Menschen aus niederen sozialen Schichten der Stadt, sie sollen unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam und Said steinigen. Plötzlich entstand eine fatale Situation. Einige unwissende, unhöfliche und charakterschwache Menschen,
die sich zu einem Spalier auf beiden Seiten der Straße aufgestellt hatten, begannen von beiden Seiten unseren Propheten und Said mit Steinen zu bewerfen, während beide durch die Straße liefen. Die geworfenen Steine ließen die Füße des Propheten bluten. Said hingegen wurde an seinen Kopf verletzt, als er versuchte, unseren Propheten sallallahu alaihi wasallam zu beschützen. Als sie auf ein Weingut trafen, suchten der Gesandte Allahs sallallahu alaihi wasallam und Said darin Schutz. Sie hatten die aufgestachelte Menschenhorde zurückgelassen. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam, dessen Körper und Herz aufgrund der Situation schmerzte, hob die Hände und betete wie folgt: O Allah, ich kann meine Schwäche und Verzweiflung nur dir anvertrauen und mich darüber beschweren. O Barmherzigster der Barmherzigen, du bist der Beschützer der Unterdrückten und in der Not und Verfolgung geratenen. In wessen Hände überlässt du mich? Wenn dieses Unglück, das mich trifft, nicht durch deinen Zorn und deine Wut gegen mich verursacht wird, mache ich mich darüber keine Sorgen und werde es von ganzem Herzen ertragen. Dennoch ziehe ich es vor, von dir bewahrt und beschützt zu werden. Ich suche Zuflucht in deine Erleuchtung, die alle Dinge reguliert und die Dunkelheit sowohl in dieser Welt auch im Jenseits erleuchtet. O Allah, ich suche Zuflucht in deiner Gnade vor deinem Zorn und deiner Bestrafung. Ich bitte um Vergebung, bis du mit mir zufrieden bist. Die Reue und das Flehen sind nur dir gegenüber. O Allah, nur du bist die Quelle der wahren Stärke und Kraft. In dem Augenblick brachte Adas, der christliche Sklave des Besitzers des Weinguts, unserem Propheten sallallahu alaihi wasallam einen Teller mit Trauben und bot es ihm an. Als der ehrenwerte Prophet Bismillah sagte, als er die Hand nach den Trauben streckte, erregte dieses Wort die Aufmerksamkeit Adas und er fragte nach der Bedeutung dieses Wortes. Daraufhin fingen sie an, sich zu unterhalten. Von den Worten und Verhalten unseres Propheten zutiefst betroffen, wurde Adas zum Muslim. Nachdem der Prophet sallallahu alaihi wasallam eine Weile im Weingut ausgeruht hatte, machte er sich auf den Weg nach Mekka. In der Zwischenzeit kam Gabriel und sagte ihm, wenn er es wünscht, würde Allah die Polytheisten, die ihn geschunden und ihm Qualen zugefügt haben, allesamt zunichte machen. Aber anstatt einen Fluch auszusprechen, sagte der Prophet sallallahu alaihi wasallam, selbst nach den schweren Qualen, die ihm zugefügt wurde, zu Gabriel: Nein, das will ich nicht. Ich möchte, dass Allah von diesen Polytheisten Nachkommen erschafft, die nur Allah dienen und die ihm nichts und niemanden beigesellen. Er wollte es so. Das war sein Wunsch. Er war ein Prophet.